Ich bin so müde. Gut. Das darfst. Wir haben nur noch 2 Tage. Geh nicht. Bleib hier bei mir. Ist das ein Witz? Das ist mein Ernst. Geh nicht. Dann komm mit mir nach Berlin. Ich hab doch alles verkauft. Ich hab ein neues Geschäft eröffnet. Aber meine Arbeit ist dort. Ich werde für dich eine Wohnung mieten. Du musst nicht arbeiten. Ich kann hier nicht leben. Alle meine Freunde sind in Berlin. Sind deine Freunde wichtiger als ich? Jetzt sind wir wieder da, wo wir mal angefangen haben. Du lässt mich mein Leben nicht leben und setzt mich unter Druck. Und ich will keine solche Beziehung. Wenn du willst, dass ich hier bleibe, dann musst du die Umstände meines Lebens akzeptieren. Verhandeln wir jetzt? Ich habe nicht vergessen, was du meinen Freunden angetan hast. Du müsstest mir so einiges versprechen. Ulan, ich werde dir die Wohnung mieten, die ernähren und der Affe würde sein. Siehst du, du bist frech, unhöflich. Und ich kann diesen Hassan nicht aushalten. Anlaşıldı. Sen adam olmayacaksın. Und du änderst dich nie. Kabahat bende. Akıllanmadım hala. Sprich bitte Deutsch mit mir. Gitme. عم فكر، ما عم لاقي حل. من وين لوين لاقوا مصطفى؟ يعني كيف اجتمعوا هلأ؟ ما فهمت. هنن واثقين انه رح نعرفه ومع ذلك بعتوه. بالله بلكي هنن مو منتبهين لهالشغلة. مو معقول تفوتهم، أكيد قاصدينا، وطالما عم يلعبوا على المكشوف هيك معناتها مخططين لشي. بتصور عم يستغلوا عداوة مصطفى لإلك، قاعدين عم يلعبوا فيه. بلكي بدهم يحصروا تفكيرنا بمصطفى. ما بعرف، بتصدقوا إنه ما عاد قدرت ركز، بس لو أفهم شو اللي عم بيحاولوا يعملوه. وأنا مثلك. لوين رايح؟ بكفي، لازم روح على البيت وانتو لازم تناموا. منرجع منحكي لنشوف شو بده يصير. لحظة، لوين رايح؟ خود هذا مو ظرفك؟ يسلموا. يلا زاهر، تصبح على خير.